Hoi, ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com. Es ist Sommerzeit und wir machen wieder viel Ausflüge. Ihr auch? Von einem besonders schönen Ausflug, den wir diesen Sommer gemacht haben, möchte ich euch erzählen. Gestartet sind wir im Chalet Robert, wo unter dem Creux du Van liegt. Der Creux du Van ist so etwas wie ein natürliches Amphitheater. Wenn man von Neuenburg Richtung Val de Travers fährt, dann sieht man ihn unterwegs auch schon von der Straße aus. Der normalerweise so grüne und sanft gewellete Jura nimmt ein abruptes Ende und es geht gerade ins Loch runter. Also zum Auflaufen vom Chalet Robert aus ist es sehr ein steiler Weg, wo in 2 Stunden an oberen Rand von dieser wunderbaren Naturarena führt. Die meisten Wanderer sind schon wieder auf dem Heimweg gsi, bis wir uns endlich auf den Weg gemacht haben. Aber uns hat's nicht so pressiert, weil wir wollen auf dem Berg oben in einem Massenlager bei der Solia-Hütte übernachten. Von oben haben wir eine wunderbare Aussicht gehabt und sind nach einem guten Fondue noch den Sonnenuntergang über dem französischen Jura schauen. Am nächsten Tag sind wir extra für den Sonnenaufgang am 4:30 wieder aufgestanden und auf die Krete gegangen. Aber wir sind nicht allein gsi. Es hat noch einige andere schaulustige Frühaufsteher gehabt. Wie ihr könnt sehen, ist es sehr ein schöner Sonnenaufgang gsi. Die Fläche, wo unten so glänzt, das ist der Bielersee. Ganz kurz sind uns auch noch zwei Steinböcke begegnet. Aber ich glaube, es hat nicht zu viele Leute auf dem Berg und sie sind in die steile Wand abgeklettert, wo wir sie bald aus den Augen verloren haben. Alles in allem ist es sehr ein eindrücklicher Ausflug gsi, den ich euch wärmstens empfehlen kann.